ist denn da für ein Licht? Da ist der Patschi. Ach, das ist aus dem Bach. Seid herzlich gegrüßt vom Patschi. Und von mir, der Susi. Von unserem Lieblingsweg wieder. Der schöne, schattige in Kumhausen. 3/4 Stunde, sowas sind wir unterwegs. Und gute 2 Stunden haben wir bis Eching gebraucht. Den Weg habe ich jetzt nicht gefilmt, weil es ist zwar der Isar-Radweg zwischen Landshut und Moosburg, aber der ist jetzt nicht so attraktiv neben der B11 entlang. Wir sind angekommen im Vogelparadies, Vogelfreistätte Mittlere Isar-Stausee. Der Patschi ist gerade wieder freiwillig eingestiegen. Ich habe nämlich schon eine schöne Aufnahme gemacht von einer Haubentaucherfamilie. Unglaublich viele Schwäne. Ich bin ja gespannt, ob vielleicht ein Singschwan dabei ist. Oh, da fliegt ein Eisvogel. Vielleicht sieht man sogar. Ganz dicht über dem Wasser ist er geflogen. Rechts ist ein Graureiher und links ein Silberreiher. Seidenreiher sollen dort auch schon gesehen worden sein, aber da ist die Aufnahme zu unscharf. Und hier sind Kormorane, die immer gern die Flügel ausstrecken zum Trocknen. Zuerst dachte ich, der Haubentaucher hat irgendwie ein Stück Schlick oder was, weil ich das nicht erkannt habe, bis ich dann gesehen habe, ja, dass ihm ein armer Krebs zum Opfer gefallen ist. Für mich ist so eine Aufnahme natürlich glücklicher Zufall. Also ich wundere mich, was die für große Stücke schlucken können. Oder ein Graureiher, der Entenküken runterbürgt. Ist Wahnsinn. Und der muss satt sein für den ganzen Tag. Der Haubentaucher. Und nochmal sind es Stare. Da hinten ist der Vogelturm, Beobachtungsturm. Und da stellen wir uns heute Nacht hin. Patschi hat schon gegessen. Patschis Futternapf ist so praktisch, den brauche ich bloß im Gras immer abstreifen. Seine nasse Tagesdecke, die lege ich übers Fahrrad in der Nacht
und er bekommt die trockene für die Nacht. Das Fahrrad kommt unter die Fahrradgarage. Damit ist das Gepäck und alles schön geschützt. Wird ja in der Nacht mit dem Tau und so am Morgen dann auch immer recht nass. Und es kann niemand irgendwie sich dran zu schaffen machen, es sind ja alle möglichen Bewohner im Wald. Guten Morgen. Es ist 6:15. Könnte ein schöner Sonnenaufgang werden. Drüben am See. Es ist kalt. Es sind 7 Grad, 7,6 Grad. Und ich wundere mich, wie da oben ins Fenster die Schnecke kommt. Hallo, guten Morgen, Patschi. Ja, ich stehe mal langsam auf. Wie schön, die Sonne kommt schon. Na, haben wir schon gepieselt. Über Patschi seinem Kopf, jetzt ist er wieder weggetaucht, ein Zwergtaucher. Habe ich gestern schon vermisst, weil die auf dem Kanal immer sind. Halb 9 Uhr ist es und Frühstückszeit. Die Sonne steht schon so schön am Himmel. Patschi hat schon gespeist. Er ist zufrieden. Und ich koche mir gerade ein Wasser. Da werde ich dann was auf dem Waschlappen tun und mir das Gesicht waschen und die Hände, das geht mit dem Waschlappen super. Und mit so einer schönen Kulisse. Von die Blässhühner, hinten Schwäne, Schwäne, Schwäne. Stockentenmädchen da überm Lenker. Da auf der kleinen Insel sitzen Möwen. Gucke ich mir dann mit dem Spektiv noch genauer an. Aber gleich hinter dem Wald ist die Autobahn und die hört man sehr. Und jetzt zeige ich euch, wie ich einen Kaffee mache. Für die Breze reicht es nicht mehr. Dann brauchen wir noch. Nachdem mir beim letzten Mal der Kaffee so oft so gut geschmeckt hat in der Früh und ich einmal an der Tankstelle und dann halt so vom Supermarkt einen Kaffee getrunken habe. Einmal habe ich ihn sogar ein paar Meter noch mitgenommen, aber
Selbst der Coffee to go ist nicht dafür geeignet. Und da habe ich mir gedacht, ach, jetzt koche ich mir unterwegs ein, da kann ich mir ein schönes Platzl suchen. Und dann habe ich bestimmt 2 Tage recherchiert und bin auf den Wakako gekommen. Ja, den habe ich mir gekauft und jetzt zeige ich euch, wie man damit Kaffee kocht. Und der schmeckt so lecker, dass ich sogar daheim mir schon einen Kaffee gekocht habe damit. Normal lasse ich durchlaufen durch einen Filter seit 2 Jahren, seit meine andere Kaffeemaschine kaputt gegangen ist. Und habe mir gedacht, ich trinke nicht mehr so viel Kaffee, ich kaufe mir keine mehr. Ja, und jetzt, der drückt mit 18 Bar, glaube ich, drückt der das Wasser durch. Und man braucht auch, ups, und man braucht auch keine Filtertüten mitnehmen. Ich zeige es euch gleich. Unten ist der Wasserbehälter, da ist ein Saubermachpinsel und das Kaffeemaß. Und oben ist das Sieb. Ich gehe mit dem Löffel in mein Kaffee. Dann kann ich das draufklappen. Das hält wunderbar. Tue den Kaffee in mein Sieb, drücke ein bisschen fest und fertig. Jetzt brauche ich den bloß da oben reinstellen, zuschrauben. Heißes Wasser, Kaffee weg. Heißes Wasser in den Wasserbehälter füllen bis zur Markierung. Und ich mache das zweimal und drücke zweimal durch. Jetzt brauche ich bloß noch meine Tasse. So, jetzt drehe ich das Wasser unten rein. Dann mache ich den Drücker raus. Und jetzt wird ein paar Mal leer gedrückt, bis dann der Kaffee kommt. Und ich sage euch, der hat eine solche Crema. Das ist jetzt ein Espresso. Ah, aber es geht gleich weiter. Da kommt gleich nochmal was. Und die nächste Runde. Und jetzt mache ich dann noch ein drittes Mal und dann passt es für mich. Ich trinke nicht so stark. So läuft es. Ich überlege, soll ich Kaffeeweißer oder Milch nehmen? Ich nehme einen Kaffeeweißer. Den gibt es vegan. Aber der ist irgendwie so künstlich, dass ich den nicht mehr kaufe. Und das Frühstück kann beginnen. Mit schöner, teilweise schöner Aussicht. Ich schaue dahin, wo es schön ist.
komm, runter. So ein schön. Oh, das denke ich mir. Voll perfektes Wasser. Ist das schön. Was, schon fertig? Sind fertig? Das ist ja glasklar. Ach, wie schön. Ach, wie schön. Noch eine Runde. Da kannst du wackeln. Was? Wieder rauf. Schönes Wasser haben wir da. Oh, das war ein Futter. Das ist super. Da wird bestempelt. Dann stempel ich mir da mal was rein. So geht es. Bayern entdecken steht da. Wunderbar. So. Schöner schattiger Auwald, geht parallel zum Kanal. Das tiefe Schwimmen gehen. Oh. In den großen Fluss. Toll. Der Wasserpatscher. Geht doch die Treppe. Geh doch die Treppe. Nee, nee, das geht nicht. Ach du Heini, geh doch rüber. Nee. Komm daher. Das geht nicht. Komm daher. Meine Güte, warum gehst nicht die Treppe? Oi, oi. Die fühlen sich alle so herrlich unbeobachtet.
Wir haben den 3. September Samstag und das sind die ersten Herbstzeitlosen. Kommen die so früh? Alles kam zu spät. Herbstzeitlosen zu früh? Ich glaube, der Patschi kriegt nicht genug. 10 Minuten später. Ach, oder essen wir doch lieber Gras. Das Wasser ist so schön, das ist kristallklar. Na, wachs dich nochmal. Oh, die Sonne ist auch so heiß heute. Gut, reicht von vorhin noch. Fertig. Na dann, wieder hinauf. Hm? Jetzt, Patze, hopp. Hinauf. Weiß ich's doch. Ja. Wolliger Schneeball, wenn mich nicht alles täuscht. Aber nicht essbar. Schöne Schlehen. Roh, gewöhnungsbedürftig. Wir sind beim Wehr und da ist so eine richtige Fußrutsche. Da gehe ich auch rein. Ich habe mich schon umgezogen. So, komm Patschi. Dann haben wir nämlich das Füßewaschen auch erledigt. Viele Federn, alles Schwanenfedern. Weil Patschi, du Treibholz sammeln? Da ist mir nämlich erzählt worden, dass die Schwäne, die jetzt vom Norden hierher kommen und überwintern, dass die jetzt in der Mauser sind und da können sie nicht fliegen. Und drum überwintern die hier. Da wird nämlich nicht gejagt, nicht Boot gefahren. Da finden sie genug Nahrung, da finden sie Ruhe und da können sie die Mauser gut überstehen. So Patschi, und jetzt, der ist wirklich zu groß für dich. Der ist viel zu groß. Aber jetzt, oh, ist das schön. Oh, kalt. Du gehst nicht ins Tiefe. Komm, du gehst mit mir ins Flache. Oh, tut das gut. Oh, ist das schön. An der Donau, wo das war, auch so ein Boots- oder was weiß ich für eine Furt. Da waren die ganzen Körbchenmuscheln. Patschi, ich kann dich auch. Ich kann dich auch. Diese waschen. Ja, Alter. Wasserpatscher. Wasserpatscher. Da musst du schwimmen. Da musst du schwimmen. Der ist schön, Patschi, aber der ist zu groß. Er wollte wirklich diesen dicken Ast mitnehmen. Im Stehen. Genau, das ist besser. Das ist Treibholz. Oder auch nicht. Ja. Und jetzt gehen wir mal da drüben übers Wehr. Da gibt es nämlich auch noch Ecken, die ich nicht kenne. Und dann gucken wir uns das mal an. Fahren wir mal nach dem Stauwerk in den Spitz rein. Und da glaube ich ist das nächste Wehr, wo wir dann drüber können. Vielleicht haben wir da noch einen schönen Pauseplatz. Die Mücken sind ja schon sowas von Katastrophe.
Wir nähern uns dem Spitz der Halbinsel. Ja, da geht es jetzt zurück, der Weg. Die Isar hat überdurchschnittlich viel Wasser. Schauen wir mal. Ach, und das sind die Säger, die vorher weggeflogen sind. Das ist ja auch ein schönes Platzl. Leider sind die Mücken extrem ausgehungert. Also werden wir weitermachen. Interessant, drüben in der Vogelfreistätte sind keine Mücken. Boah, schade, wäre ein schönes Fleckchen. Aber Patti, wir fahren zum Wehr. Bin gespannt, was das für ein Wehr ist. Ach, das ist es ja noch gar nicht. Okay. So, wir sind da. Jetzt bin ich gespannt, wie der Weg ist, bevor der Akku wieder streikt. Ach, das ist ja sehr gut. Ach, meine Güte. Klasse. Schleuse zu. Es wird jetzt nicht schwindelig werden, wie das Wasser rauskommt. Jetzt fahren wir den Fahrradweg von gestern wieder zurück. Wir sind wieder da. Seit der Sommertour habe ich dieses Rewe-Keks in meinem Proviant und noch nicht gegessen. Und jetzt packe ich es aus und ich sehe, dass es ein Glückskeks ist. Und jetzt lasse ich euch dabei sein, was ich für ein Glückskeks hier habe. So, Brille. Es ist ein Glückskeks und da steht drauf: Abholservice Rewe. Nein, es steht drauf: Hättest du es schon abgeholt, könntest du schon essen. Na gut, ich werde darüber meditieren. Aber schmecken tut es ganz gut. Wir sind wieder an den Isar-Stauseen. Und jetzt kleine Pause machen und dann wieder mit dem Spektiv gucken. Wie die sich lautstark unterhalten, die Möwen. Auf vielfachen Wunsch lasse ich euch an meinem Abendessen teilhaben. Es gibt Mücken, selbstgebackenes Leinsamenbrot. Es gibt Tofu, den ich brate in der Pfanne und dann aufs Brot lege. Dazu gibt es Gurke. Gurke. Das ist das Öl. Das ist mein Teller für die Tomatensuppe, die es noch gibt. Und mehr braucht man nicht. Patti, passt auf, da kommt nämlich jemand oben am Damm. Gut. Ich fange an mit der Suppe. Die kann nämlich dann gut durchziehen, derweil der Tofu brät. So, jetzt muss das Wasser heiß werden. Derweil schneide ich schon den Tofu. Schere ist immer gut für vieles. Da ist der Löffel drin. Das ist nur Pulver, das dann mit heißem Wasser angerührt wird. Interessant, dass oben am Damm keine Mücken sind. Ist das, weil da der Wind ein bisschen geht? Oder weil die Vögel alle fressen? Wasser kocht. Gleich das Öl heiß machen für den Tofu. Vielleicht reicht ja der Spiritus. Ist immer nicht leicht.
das zu bemessen. So, von der Plastiktischdecke weg. Gut. Da tut es gut, wenn die zieht. Gut, und jetzt den Tofu reingeschnitten. Den lasse ich jetzt einfach so lang brutzeln, wie das Feuer geht. Da bin ich gar nicht heikel. Weil mein Plan ist nämlich, wenn wir jetzt hier, wenn ich hier jetzt noch esse, dann kann ich ziemlich spät rauf auf den Damm, wenn garantiert niemand mehr unterwegs ist. Und dann bleiben wir da. Ich möchte diesen fantastischen Morgen über den See mal erleben. Weil es vorher im Schatten kühl worden ist, habe ich mir gedacht, ist zwar toll da mit dem Tisch, aber schattig, das wird bestimmt kalt. Vielleicht kommt ja die Sonne noch rum. Aber das macht jetzt gar nichts. Das ist mir richtig, richtig warm. Mal gucken, wie viel. Hat ja perfekt gereicht jetzt hier der Spiritus für die Suppe und das da. Ich tue mir auch noch ein bisschen ein in die Suppe. Und aufs Brot ein paar Gurkenscheiben noch drauf. Ganz einfaches Essen. Ja. Zusammenknatschen. Beim Abpassen aufpassen. Beim Abbeißen aufpassen. So, nichts runterfällt. So. Aber jetzt schalte ich euch weg. Abspülen geht auch schnell, weil ich das ja immer wieder brauche. Schwanke ich das aus mit Wasser und wische es dann bloß aus. Und dann ist es richtig sauber. Gucke ich dann mal, wie viel Uhr es ist. Weil hier fressen uns die Mücken auf. Ah, richtig schön. Der Walpatschi schläft und die Mücken um Einlass betteln. 7:45 ist es. Und so noch einiges los. Bei den Vögelein. Die Möwen. Wunderschön. Die schlafen immer noch nicht alle. Das Schöne ist, dass im Wohnwagen die mich nicht als Mensch erkennen und da auch keine Angst haben. Bin gespannt auf morgen früh. Es ist 7:45. Draußen hat es 14,4 Grad, drinnen 17,1. Guten Morgen. Draußen ist schon ein Konzert.
Muss ich jetzt mal gucken, wer da ruft. Hering oder Silbermöwe, sagt mein Zwitschumat. Und guten Morgen, Patschi. Jetzt habe ich mich in die Decke gewickelt, die ich eigentlich daheim lassen wollte. Und jetzt kann ich sie so gut brauchen zum Vogel beobachten. Es ist noch so dunkel, man sieht dich kaum. Da hinten ist noch richtig Dunst.